erzähle ich euch jetzt in ein paar kurzen Worten. Und jetzt fällt mir schon wieder nichts ein. Und deswegen hab ich schon wieder ein Outtake produziert. Und ich versteh nicht, weil es wären mehr Outtakes wie alles andere. Und das ist irgendwie falsch. Weil der Kanal mit 100 Outtake-Videos und jetzt zwei normale Videos ist natürlich irgendwie, ich sollte weniger reden und mehr Videos machen. Ja. Davon zeige ich, kommt das blöd, wenn man in einem Dorf mit einer Kamera redet. Wo läuft der jetzt? Oben da rechts ist der rote Punkt. Ja, das läuft schon, also. Hefas. Ein Hefas. Hefas. Ich möchte gern ein Hefas. Also ein Hefas ist ein Hefeweizen. Du musst es aussprechen, als wären es zwei Hefas. Ein Hefas. Ja, kiff halt nicht so viel. Im Glasl. Also im Glas. Ja, das ist jetzt, ja, mein erstes Mal. Ich will nichts sagen, du musst ein bisschen Hochdeutsch reden. Ja, ja, warte mal. Was sind die Outtakes vielleicht machen? Ja, das weiß ich schon, das ist ein Problem. Schleichwerbung! Das ist deine Schuld. Also, ihr norddeutschen Gesichter, jetzt lasst euch nicht von diesem Jungen irritieren. Mein Schulkamerad von damals. Darfst sagen, dass du sagen darfst. Ich darf sagen, er ist raus. Er hat schon viel zu viel geschwallt jetzt in der Aufnahme. Schwallen heißt übrigens sich betrinken. Was ist denn der Goaßmaß? Der Goaßmaß? Ja. Ein Cola-Weizen mit Kirsch und Asbach. Genau. Also, ich mein, linsen schon. Oh, ich schau immer am Bildschirm, das ist so eine Krankheit. Man schaut immer am Bildschirm, da am Bildschirm, und dass du siehst. Zu mir halt. Schnitt.